Ich wollte euch das schon immer mal zeigen. Ich nehm den Hut ab. Jetzt gibt's kein Zurück mehr. Ich werd ihn abnehmen. Boah, Leute! Das bin ich. So seh ich aus. Ich hab's lange versteckt. Aber das ist mein wahres Ich. Leute, so seh ich aus. Das bin ich ohne Hut. Welt, seht mich an. Das bin ich. So seh ich aus. Und ich muss mich nicht mehr verstecken. Das ist für alle, die sich verstecken. Ich hab mich gezeigt. Also könnt ihr es auch. Ich hab es geschafft, Mama!